So, willkommen zu einer neuen Unboxing. Diesmal geht es um ein externes Festplattengehäuse, nämlich ICDock Blizzard für 3,5 Zoll SATA Festplatten mit eSATA und USB 3. Das ist mal die Verpackung, sieht sehr ansprechend aus. Hier sieht man auch gleich die verschiedenen Modelle, die es gibt. Wir haben dieses Modell hier mit USB 3 und eSATA. Das ist die Rückansicht. Dann hier ein paar technische Daten. Und noch die Vorderansicht mit den Funktionen, wie man sie steuert. So, jetzt öffnen wir mal das ICDock. Hier das User Manual. Dann Apple-like haben wir hier Adapter. So, welchen Adapter haben wir? Ich schätze mal Stromadapter. Nein. Sieht nach einem Netzgerät aus. Genau, das Netzgerät. Mit wie viel Volt? 2 Ampere, 12 Volt. Dann ein USB 3 Kabel. Mein erstes übrigens. Das ist das USB 3 Kabel. Dann eSATA Kabel. Es kann aber nicht sehr lang sein, eher nur kurz gehalten. Hier das eSATA Kabel, altbekannt. Wen es interessiert, von Keen Top, Stärke ist 26 AWG. Dann, was haben wir noch in der Box? Sieht nach einem Ständer oder so aus. Und jetzt, tada, die Festplatte selber. Das Festplattengehäuse zumindest. Das sieht sehr massiv aus und ist es auch. Mit Silikongel. Eine Wartung. Vorsichtig ist das zum Rücken anschauen. So, hier hätten wir das Gerät. Stellen wir es einmal richtig hin. Plastikgehäuse. Auf der Herstellerseite wird angegeben, dass es 3 TB Festplatten unterstützt. Genau so eine kommt auch rein. Hier vorne ist der Lüfter, der blau oder rot leuchten sollte. Rot, wenn die Temperatur überschritten wird. So schaut es von hinten aus. Wir haben hier USB 3, eSATA, ein Ausschaltknopf, Stromversorgung, dann die Lüftersteuerung ist zum Regeln, High, Low und Auto. Und das
ist, glaube ich, für die Helligkeit. Ja, so sieht es von der Seite aus. Das hier links und rechts sollte die Öffnung sein, in dem die Festplatte dann läuft. So, wir haben jetzt das Frontpanel heruntergenommen. Dort ist der Lüfter integriert. Und die Lüfteranschlüsse, wie man sieht, sind hier unten über Pins realisiert. Und hier haben wir jetzt das Gegenstück. So schaut die IC-Dock von innen aus. Man sieht den SATA-Stromanschluss, die SATA-Verbindung. Dies sollte ein SATA 6 Gigabit Gehäuse sein. Und schauen wir mal, was das Teil kann. So, das ist die Festplatte, die wir einsetzen wollen. Eine Western Digital Red mit 3 TB und 64 MB Cache. Hat auch schon SATA 6 Gigabit. Wird an und für sich nicht warm, besonders weil es auf RAID optimiert wurde, aber ich will ja noch andere Festplatten darin nutzen. Und jetzt werden wir das einsetzen. Das sollte die Richtung sein. So, das war's. So sieht die Festplatte dann eingesetzt aus. Und noch, jetzt kommt noch der Deckel rauf. Jetzt tun wir sie in den vorgesehene Halterung einsetzen. Das sollten die Füße sein. Ich schau kurz, wie es geht. Hier haben wir ein Gummi, damit es nicht wegrutscht. Hier sieht man noch einmal, wie die Füße einzusetzen sind. Das sind die Öffnungen. Und hier kommt es nachher rein. So schaut es von unten aus. Und so schaut das finale Paket aus. Es fehlt nur noch die Stromversorgung. Das läuft. So, und jetzt schalten wir sie jetzt zum ersten Mal ein. Man sieht hier Betriebslichter. Man hört, wie die Festplatte anfährt. Gerätetreiber werden gerade installiert. Das Gerät kann jetzt verwendet werden. Man sieht hier, es ist ein ASMT 2105 USB-Gerät. Ja, die Festplatte ist nagelneu, deshalb müssen wir sie zuerst einmal formatieren. So, wir sind jetzt in der Datenträgerverwaltung drinnen. Das Gerät wurde jetzt korrekt erkannt, nämlich mit 2,8 Terabyte circa. Und ja, es unterstützt wirklich 3 Terabyte Festplatten und jetzt werden wir es formatieren.